Guten Tag, mein Name ist Steffen Weinreich. Ich leite bei WAGO die Business Unit Interconnection. Herzlich willkommen zur Hannover Messe Digital zu den Produktvorstellungen der WAGO Verbindungstechnik. Und mein Name ist Ann-Christine Rachhuber. Ich bin Geschäftsleiterin für den Bereich Gebäudeinstallation und begrüße Sie ebenfalls herzlich zur HMI Digital. Starten möchten wir heute mit dem Thema Leiterplattensteckverbinder für den Geräteanschluss. Was wir da Neues bei WAGO haben, präsentiert Ihnen Steffen. Hier haben wir ja bereits ein breites Produktportfolio. Dies wird nun ergänzt durch einen weiteren Steckverbinder mit Push-in-Leiteranschluss und Hebelbetätigung. Der Vorteil ist klar: Beim Leiteranschluss im Feld wird keine dritte Hand benötigt. Hebel auf, Leiter rein, Hebel zu, sicher kontaktiert. Die Details erklären Ihnen nun Lukas Westermeier und Jörn Picker. Guten Tag, mein Name ist Jörn Picker und ich bin Produktmanager für WAGOs Leiterplattenanschlusstechnik. Ich möchte Ihnen die Produktneuheiten für den steckbaren Geräteanschluss präsentieren. Seit vielen Jahren bekommen wir von den Elektroinstallateuren positives Feedback zu unseren Installationsklemmen der Serie 221 mit dem Hebelanschluss. In zahlreichen Gesprächen mit Anlagenbauern und Geräteherstellern haben wir festgestellt, dass deren Anforderungen an den Feldanschluss von Geräten sehr ähnlich sind. Intuitiv bedienbar, weil die Geräte weltweit installiert werden müssen, vorzugsweise steckbar, da die Anschlussstellen schwer erreichbar sein können und darum im besten Fall mit einem Stecker, der in der Hand anschließbar ist, werkzeuglos. Darum haben wir neue Produkte für den Geräteanschluss mit dem Hebelanschluss entwickelt. Und um eine einheitliche, werkzeuglose Bedienung über einen großen Leistungsbereich der Geräte anbieten zu können, hat WAGO das Multisteckersystem für höhere Ströme bis 100 Ampere und größere Querschnitte bis 25 Quadratmillimeter ausgebaut. Heute darf ich Ihnen nun den neuen Leiterplattensteckverbinder mit Hebel für die kleineren Querschnitte bis 1,5 Quadrat oder AWG 14 vorstellen, der im Oktober 2021 verfügbar sein wird und in das Multi-Connection System Mini integriert sein wird. Unsere Kunden können damit den Feldanschluss mit Hebel in einem Querschnittsbereich von 0,14 bis 25 Quadrat oder AWG 26 bis AWG 4 einsetzen. Die neue MCS Mini Federleiste mit Hebel ist äußerst kompakt und doch leistungsstark mit einem Rastermaß von 3,5 mm, einem Bemessungsstrom von 10 Ampere und einer Bauhöhe von 10 mm. Sie verfügt über einen Universalanschluss mit Push-in-Cage-Clamp für alle Leiterarten, starr oder flexibel, und kann metrische Leiter von 0,14 bis 1,5 Quadrat oder zöllige Leiter von AWG 26 bis AWG 14 aufnehmen. Der Leiteranschluss einer MCS Mini Federleiste mit der Hebelbedienung ist einfach, schnell und sicher. Eine oder mehrere Klemmstellen werden geöffnet und jetzt können alle Leiterarten bis zum Nennquerschnitt angeschlossen werden. Nur noch die Isolierung des Leiters in der vorgesehenen Länge von 10 mm abisolieren, den Leiter einführen, die Klemmstelle schließen und schon ist der Leiter sicher angeschlossen. Auch im gesteckten Zustand, zum Beispiel auf einem Gerät, kann sehr schnell angeschlossen werden. Durch die integrierte Push-in-Cage-Clamp können starre Leiter oder flexible mit ADA-Endhülse direkt gesteckt werden, ohne vorher die Feder zu öffnen. Das direkte Stecken mit der Push-in-Cage-Clamp ist zukunftssicher und ermöglicht auch einen automatisierten Fabrikanschluss, zum Beispiel durch einen Roboter. Die neue MCS Mini Federleiste hat eine Prüföffnung zur Kontaktierung mit einer Prüfspitze, die Möglichkeit zur Kennzeichnung durch direkte Bedruckung aus Leiteranschlussrichtung oder senkrecht dazu. Die Kennzeichnung kann alternativ aber auch mit einem Bezeichnungsstreifen erfolgen. Sie ist 100%ig gegen Fehlstecken geschützt, das heißt, nur polzahlgleiche Stift- und Federleisten können miteinander gesteckt werden und sie ist individuell kodierbar. Sie verfügt darüber hinaus über spezielle Aufnahmen, um optionales Zubehör werkseitig oder im Feld zu montieren. Dazu gehören Zugentlastungsplatten und um das unbeabsichtigte Trennen der Steckverbindungen zu verhindern, entweder seitliche Verriegelungen oder aber mittige Verriegelungsklinken, die ohne zusätzlichen seitlichen Platzbedarf auskommen oder auch keinen Polverlust erfordern. Dieses Zubehör erhöht die Sicherheit der Steckverbindung und erlaubt die Einhandbedienung auch unter schwierigen Einbaubedingungen im Feld.
Hallo, mein Name ist Lukas Westermeier, ich bin Produktmanager für Leiterplattensteckverbinder bei Vago. Heute möchte ich Ihnen einige Neuheiten für unsere Steckverbindersysteme MCS Maxi 6 und 16 präsentieren. Dank der einfachen Push-in-Hebel-Anschlusstechnologie eignen sich diese Steckverbinder optimal für den Geräteanschluss im Feld. Ein weiterer Vorteil der Systeme ist der Querschnittsbereich bzw. die erhöhte Stromtragfähigkeit. Der Steckverbinder MCS Maxi 6 bzw. 16 kann einen Nennleiterquerschnitt von 6 bzw. 16 Quadratmillimeter mit Ader-Endhülse aufnehmen. Außerdem können beide Systeme auch den nächsthöheren Leiterquerschnitt 10 bzw. 25 Quadrat ohne Ader-Endhülse aufnehmen. Damit bieten diese Steckverbinder einen kompakten Anschluss, mit dem Sie trotzdem hohe Ströme bis 101 Ampere übertragen können. Schauen Sie sich dazu gerne einmal unsere D-Rating-Kurven für den 10 bzw. 25 Quadratleiter in unserer Produktdokumentation an. Neben der qualitativ hochwertigen Anschlusstechnik hat Steckverbinder von Vago schon immer ein breites Portfolio an zusätzlichen Zubehör und Produktergänzungen ausgezeichnet. Eine solche Ergänzung möchte ich Ihnen hier heute für den MCS Maxi 6 präsentieren. Hier sehen Sie unsere 3 neuen Verriegelungsklinken. Die Verriegelungsklinken sind deshalb für einen Steckverbinder wichtig, weil sie die Verbindung gegen unbeabsichtigtes Trennen schützen und damit für Sicherheit in meiner Anwendung sorgen. Ich möchte das hier einmal auf der Musterplatine zeigen. Hier haben wir unsere Steckverbindung mit seitlicher Verriegelung. Die eignet sich immer dann, wenn ich neben dem Steckverbinder ausreichend Platz zur Verfügung habe. Beim Stecken verrastet die Verriegelung automatisch. Und so habe ich jetzt eine sichere Verbindung, die gegen unbeabsichtigtes Trennen geschützt ist. Durch einfachen Druck auf die seitlichen Laschen hier kann ich den Steckverbinder einfach und mit einer Hand wieder ziehen. Neben der Sicherheit einer Anwendung wissen wir, dass Entwickler auch immer damit konfrontiert sind, dass die Geräte immer kompakter werden und sie den zur Verfügung stehenden Platz optimal ausnutzen müssen. Deswegen haben wir hier 2 weitere Verriegelungsalternativen, die noch etwas kompakter bauen. Einmal unsere Mittenverriegelungsklinke. Auch die verrastet automatisch beim Stecken. Die eignet sich immer dann, wenn ich neben dem Steckverbinder gar keinen Platz mehr habe, um eine Verriegelungsklinke zu platzieren, geschweige denn, diese noch irgendwie zu betätigen. Beispielsweise auf der Gerätefront von einem Frequenzumrichter, wo ich mehrere Steckverbinder nebeneinander platziert habe. Durch einfachen Druck auf die orange Lasche kann ich auch den wieder mit einer Hand lösen. Die dritte Verriegelung ist für Anwendungen, wo ich eigentlich gar keinen Platz mehr für eine Verriegelung habe und vor allem nicht den Platz, um diese noch irgendwie zu betätigen. Auch diese Verriegelungsklinke verrastet automatisch beim Stecken. Der Clou ist hier, dass wir den Lösemechanismus oberhalb der Leitereinführung platziert haben, da wo ich den Platz für die Leiter sowieso brauche. Und durch einfaches Drücken dieser Lasche kann ich auch den Steckverbinder einfach wieder ziehen. Damit haben wir 3 unterschiedliche Verriegelungssysteme, die alle eine 100%ige Sicherheit in ihrer Anwendung garantieren, dem Entwickler aber gleichzeitig die Flexibilität bieten, die Verriegelungsklinke auszuwählen, die für seine Anwendung optimal passt. Neben dem klassischen Platinenanschluss können unsere Steckverbindersysteme auch als fliegende Verbindung verwendet werden. So eine fliegende Verbindung muss aber häufig in der Anwendung irgendwo fixiert werden. Dafür haben wir unsere neuen Montageadapter für den MCS Maxi 6 und 16 entwickelt. Mit diesen Montageadaptern lässt sich eine fliegende Verbindung einfach auf einer Tragschiene oder Oberfläche fixieren. Ich zeige das hier einmal für den MCS Maxi 16. Durch einfaches Aufrasten des Adapters kann dieser mit dem Steckverbinder verbunden werden. Das funktioniert sowohl für die Federleiste als auch für die Stiftleiste. Anschließend kann ich das Ganze nehmen und hier einfach auf meine Tragschiene aufrasten. So habe ich eine fliegende Verbindung sicher auf der Tragschiene fixiert. Wenn ich das wieder lösen möchte, nehme ich so ein Betätigungswerkzeug hier und kann damit die orangen Laschen einfach betätigen. Diese verbleiben in Offenstellung und damit lassen sich auch mehrere Adapter betätigen und anschließend einfach von der Tragschiene entfernen. Durch einen einfachen Druck auf die orangen Laschen springen diese zurück und sind bereit für den nächsten Einsatz.
Neben der Möglichkeit der Tragschienenmontage können mit diesen Adaptern Steckverbinder auch auf einer Oberfläche mit Hilfe von 2 Schrauben fixiert werden. Damit bieten die Adapter die Möglichkeit, eine steckbare fliegende Verbindung für hohe Querschnitte bis zu 25 Quadrat einfach in ihrer Anwendung zu fixieren. Der Vago-Hebel ist für Sie als Kunden also vor allem immer dann von enormer Bedeutung und bietet zahlreiche Vorteile, wenn es um den Anschluss im Feld geht. Darüber hinaus begeistern aber auch weiterhin Varianten mit werkzeugbetätigter Leitereinführung, bei denen der Leiter häufig per Push-and-Cage-Clamp auch direkt gesteckt werden kann, sowie Varianten mit Drücker. Steffen, bei der Produktentwicklung im Bereich PCB kommt es darüber hinaus ja auch noch auf andere Dinge an. Welche wären das? Genau. Uns geht es immer darum, unseren Kunden dabei zu unterstützen, seine Herausforderungen noch besser zu meistern. Sei es durch eine einfache Integration in seinen SMT-Prozess oder durch platzsparende Produkte, die mehr Designfreiheit auf der Platine oder sogar kleinere Geräte ermöglichen. Dies alles ist möglich mit den TRR- und SMD-Varianten der neuen Leiterplattenklemme mit Drücker Serie 2086. Was genau dahinter steckt, erklärt Ihnen nun unser Kollege Viktor Dick. Mein Name ist Viktor Dick und ich arbeite bei Vago als Produktmanager in dem Bereich Leiterplattenanschlusstechnik und möchte Ihnen die Leiterplattenklemme Serie 2086 vorstellen. Die Serie 2086 überzeugt durch einfache Handhabung und vielseitige Verwendbarkeit. Das spiegelt sich im Anwendungsbereich wider. Beginnt bei beispielsweise Steuerplatinen, bei Gehäusedurchführung bis hin zu Einsatzmöglichkeiten mit wenig Platz. Überall hier kann das Produkt eingesetzt werden. Die Variantenvielfalt der Leiterplattenklemmen decken nahezu jede Anwendung ab. Durch das Anschlussvermögen von 0,14 bis 1,5 Quadratmillimeter kann ein großes Spektrum auf kleinsten Bauraum abgedeckt werden. Abgerundet wird die Serie 2086 durch die Push-In-Technologie, welches den Vorteil hat, dass starre Leiter und flexible Leiter mit Aderendhülse direkt gesteckt werden können. Flexible Leiter können dank des Drückers ebenfalls gesteckt werden. Das Lösen aller Leiterarten kann durch den Betätigungsdrücker erfolgen. Das Programm, welches wir hier sehen, umfasst die Rastermaße 3,5 und das Rastermaß 5 in stehender und abgewinkelter Ausführung. Durch die verschiedenen Lötstiftanordnungen, alternierend bzw. versetzt zum Doppelpinning, hat der Kunde die freie Auswahl, welches Produkt er einsetzen möchte. Ein weiterer Vorteil ist, im Rastermaß 3,5 mit dem versetzten Pinning habe ich die gleiche Spannung wie im Rastermaß 5 mit Doppelpinning. Das alles natürlich unter der Voraussetzung, dass wir den Strom von 17,5 Ampere unabhängig vom Pinning haben. Vorenthalten wollen wir natürlich nicht, dass es die Serie 2086 in TRR und auch in SMD-Ausführungen gibt. Auch hier kommt die Flexibilität wieder ins Spiel. Je nach Anwendungsfall kann der Kunde auswählen, welches Produkt für ihn Sinn macht. Durch die Verpackung in Tape and Reel für die SMD-Leiterplattenklemmen haben Sie den Zeitvorteil bei der automatischen Bestückung auf Ihrer Seite. Durch die hohe Verpackungseinheit reduzieren Sie das Wechsel der Rollen, was diesen Prozess äußerst attraktiv macht. Zusammenfassend können wir sagen, dass die Serie 2086 durch ihre Funktionalität und Variantenvielfalt überzeugt. Push-in-Anschlusstechnik, TRR oder SMD-Technologie, großer Anschlussquerschnitt von 0,14 bis 1,5 Quadrat und die Lieferung in Tape and Reel für die SMD-Leiterplattenklemmen machen dieses Produkt besonders attraktiv. Vielen Dank. Klein können wir aber nicht nur bei den Leiterplattenklemmen. Unsere neuen TopJob S Mini-Reihenklemmen in den Varianten 1 Quadrat und 2,5 Quadrat bieten darüber hinaus viele weitere Vorteile, beispielsweise für die Verwendung in kleinen Anschlusskästen. Steffen, welche wären das denn? Genau. Die neuen TopJob S Mini-Klemmen sind dabei nicht nur Reihenklemmen in Kleinstbauweise. Um unseren Kunden eine schnelle und effiziente Planung zu ermöglichen, bieten wir neben den Daten in allen gängigen Engineering-Formaten auch die Möglichkeit, kundenindividuelle Klemmenblöcke in unserer Vago-Konfigurationssoftware Smart Designer zu entwerfen. Was genau hinter den TopJob S Mini-Klemmen mit dem Nennquerschnitt 2,5 Quadrat steckt, erklärt Ihnen nun Burkhard Niemann. Guten Tag, ich begrüße Sie zur Produktvorstellung der Vago TopJob S Mini-Reihenklemmen. In diesem Video geht es um die Programmerweiterung
des TopJobS Mini-Klemmen-Programmes um eine leistungsstärkere Variante mit dem Nennquerschnitt 2,5 Quadrat. Mein Name ist Burkhard Niemann und ich bin Produktmanager für die TopJobS Reihenklemmen bei Vago. Aufgrund der kompakten Abmessungen der neuen Mini-Klemmen sind sie die ideale Lösung für elektrische Anschlüsse unter beengten Platzverhältnissen. Dazu tragen auch die unterschiedlichen Montagemöglichkeiten bei. Die Vorteile, die im letzten Jahr bei der Markteinführung der kleineren Schwester, der 1 Quadrat, vorgestellt worden sind, spiegeln sich auch bei der 2,5 Quadrat Variante wider. Wir haben eine sehr kompakte Bauform und auch sehr kompakte Abmessungen. Die Klemme kommt in 2 unterschiedlichen Betätigungsarten, zum einen mit dem Betätigungsdrücker oder mit der Betätigungsöffnung für das Betätigungswerkzeug. Beide Betätigungsarten eignen sich für den Push-in-Anschluss, das heißt, Sie können den eindrähtigen Leiter oder den flexiblen mit Ader-Endhülse direkt stecken, ohne die Anschlussstelle zu betätigen. Für flexible Einsatzmöglichkeiten sorgen die 3 Montagevarianten. Einmal für die Tragschiene TS15, Flanschbefestigung per Schraube oder per Rastfuß direkt auf die Montageplatte. Das aus dem TopJobS-Programm bekannte Zubehör wie der Beschriftungsstreifen oder auch der Drücker können natürlich auch bei der 2,5 Quadrat Variante verwendet werden. Kommen wir zu den technischen Daten. Die Klemme mit einem Nennquerschnitt von 2,5 Quadrat kann einen Leiter bis 4 Quadrat aufnehmen. Mit Ader-Endhülse reduziert sich der Anschluss auf 2,5 Quadrat. Der maximale Belastungsstrom bei Anschluss des Maximalleiters liegt bei 32 Ampere. Die Nennspannung geben wir mit 800 Volt nach IEC an bzw. mit 600 Volt nach UL. Die neue Klemme ist zwar ein klein wenig größer als die im letzten Jahr vorgestellte 1 Quadrat, dafür bietet sie aber auch ein Mehr an Leistung. Aber unsere neuen Klemmen sind nicht nur physisch ein echter Alleskönner, sondern auch digital. Für elektrische und räumliche Planungen stehen Ihnen die passenden CAD- und CAE-Daten zur Verfügung. Diese finden Sie in unserem Online-Shop auf der Produktdetailseite im Download-Bereich. Hier können Sie für Sie wichtigen passenden Daten herunterladen, entsprechend Ihrer Anwendung. Schauen wir uns das Produkt in der Anwendung am Beispiel eines Motoranschlusskastens an. Die vorhandenen CAD-Daten können Sie für die 3D-Simulation für Ihren Anschlusskasten nutzen. In der späteren Montage lassen sich die Miniklemmen aufgrund ihrer kompakten Abmessung sehr einfach aneinanderreihen und auch verdrahten. Die 3 Montagemöglichkeiten bieten Ihnen dazu zusätzlich flexible Einsatzmöglichkeiten. Und wie schon erwähnt, das passende Zubehör wie der klar lesbare Beschriftungsstreifen oder der TopJobS Brücker runden das Paket ab. Mehr Infos zu unseren Miniklemmen finden Sie auf unserer Website unter dem Stichwort Miniklemmen. Vielen Dank für Ihre Aufmerksamkeit. Wie wir gesehen haben, lassen wir den Kunden die Wahl, welche Betätigungsart für ihre Applikation am besten geeignet ist. Daher bieten wir die TopJobS Miniklemmen auch als Betätigungsvariante für Drücker als auch für Betätigungswerkzeug an. Apropos Drücker, Ann-Christine, was bieten wir den Kunden denn für Applikationen im Gebäude an? Noch mehr Möglichkeiten in Gebäudeverteilern bieten jetzt unsere neuen Installationsetagenklemmen mit Drücker sowie Varianten in der hybriden Ausführung mit werkzeugbetätigtem Leiteranschluss auf der einen Seite und dem Drücker auf der anderen Seite. Mithilfe des neuen Produktfinders für Gebäudestromkreisverteiler kann die Installation außerdem im Voraus direkt passend zur jeweiligen konkreten Anwendung geplant werden. Über die Vago-Konfigurationssoftware Smart Designer werden anschließend die richtigen Klemmen direkt über die Weitergabefunktion bestellt. Die Details zeigt Ihnen Andreas Brettschneider im folgenden Video. Hallo und herzlich willkommen zum Produktvideo hier bei Vago. Ich möchte Ihnen hier in diesem Video eine Neuheit im Bereich der Gebäudeinstallationsklemmen vorstellen. Mein Name ist Andreas Brettschneider, ich bin hier bei Vago der zuständige Produktmanager für die Gebäudeinstallationsklemmen, sprich die Verbindungsklemmen und die Reihenklemmen. Und um die Reihenklemmen geht es genau in diesem Video jetzt. Wir haben unsere bekannte Installationsetagenklemmenreihe Serie 2003 und 2005 jetzt ergänzt. Das waren ja
Baureihen, die sehr beliebt waren, viele Vorteile bieten. Und wir haben dort hinein jetzt noch den Drücker integriert. Das heißt, Sie kriegen zukünftig also alle Varianten, die wir bisher im Portfolio hatten, zukünftig auch mit Drücker und zusätzlich noch eine dritte Variante, nämlich eine gemischte Bestückung mit Drücker bzw. mit Betätigungsöffnung. Und das kann man hier mal zeigen. Das heißt, in dieser Variante wird es dann so aussehen, dass wir hier auf der externen Seite, wo die Gebäudestromkreise angeschlossen werden, Drücker haben und auf der internen Seite, wo die Verteilung zu den Schaltgeräten hinführt, da werden wir keinen Drücker haben, also die sogenannte Hybridversion, ganz neu. Und Sie bekommen unser gesamtes bekanntes Portfolio der Serie 2003 und 2005 in allen Varianten, auch in diesen beiden neuen Varianten zusätzlich, sodass Sie die freie Auswahl haben, was Ihnen am meisten behagt, beziehungsweise als Schaltanlagenbauer, wenn Ihr Kunde die Anforderung hat, er will Drücker extern, intern will er lieber mit Betätigungsöffnung arbeiten, dann können Sie ihm genau das anbieten. Und im Zusammenbau sieht das dann so aus, hier haben wir sie mal installiert, das wäre jetzt die Version mit der internen Trennung, ne, wo man dann eben hier auch sieht, hier abgangsseitig haben wir die Drücker, auf der internen Seite haben wir Betätigungsöffnung, ne, dass man da also den Begehrlichkeiten exakt nachkommen kann. Und hier dann die Version mit der Entrennung auf der Sammelschiene, also hier dann auch jetzt in der vollbestückten Drückerversion. Aber Sie sehen, eine super aufgeräumte Baureihe. Alles ist da, was man braucht für die individuelle Gestaltung Ihrer Installationen. Jetzt wird es natürlich mit zusätzlichen Varianten nicht einfacher, auch die richtigen Klemmen auszuwählen. Und dafür haben wir uns auch was überlegt, wie wir Ihnen das einfacher machen, nämlich ein Software-Tool, wo Sie dann auf unserer Website einsteigen können und über Ihre Definitionen, was Sie an Schaltgeräten verwenden, welche Aderquerschnitte Sie verwenden für die verschiedenen Leitungen, dann dahin geführt werden, dass Sie eine automatische Produktauswahl bekommen. Sie haben dann eben im nächsten Schritt die Möglichkeit, in den Smart Designer zu gehen. Dort bekommen Sie dann eine Zeichnung Ihres kreierten Blockes mit allen Abmessungen und einer Stückliste, sodass Sie da dann eben auch alles an der Hand haben, um damit loslegen zu können. Die Installationsetagenklemmen bieten also einen echten Vorteil in der Handhabung. Ann-Christine, gibt es noch etwas, womit wir die Kunden konkret unterstützen? Ja, da fällt mir noch die Gelbox ein. Die ist immer dann die richtige Lösung, wenn wir unsere Verbindungsklemmen wie die Serie 2273 oder die Serie 221 vor Feuchtigkeit schützen wollen. Wie einfach das in der Anwendung sein kann, zeigt Ihnen Sebastian Hehmeier im folgenden Video. Hallo und herzlich willkommen. Mein Name ist Sebastian Hehmeier. Ich bin Produktmanager bei der Firma Vago und präsentiere Ihnen heute die Neuheiten aus dem Bereich der Gelboxen von Vago zum Thema Feuchtigkeitsschutz von Verbindungsklemmen. Letztes Jahr haben wir Ihnen bereits die Gelboxen in 4 Quadrat präsentiert, die für Verbindungsklemmen der Serie 221 in 4 Quadrat sowie der Serie 2273 in 2,5 Quadrat verwendet werden können. Dieses Jahr erweitern wir das Gelbox-Portfolio um Gelboxen für unsere 6 Quadrat Klemmen der Serie 221. Hier sieht man die beiden Produkte einmal im Vergleich, ja, im Größenvergleich. Und die Produkte sind Ende April verfügbar. Für alle diejenigen, die das Produktkonzept noch nicht kennen und für die die Gelbox neu ist, möchte ich einmal darauf eingehen, auf die einzelnen Features eingehen. Und zwar besteht die Gelbox aus einem Gehäuse, welches aufgeklappt eben aus 2 Hälften besteht, die über ein Filmscharnier verbunden sind, und jede Hälfte ist mit einem silikonfreien Gel vorgefüllt. So, das Gel ist bereits ausreagiert und unbegrenzt lagerfähig. Das heißt, die Gelbox ist somit jederzeit direkt einsatzbereit. Von der Anwendung her möchte ich Ihnen das einmal gerade zeigen. Ich verdrahte die Klemme der Serie 221 hier am Beispiel ganz normal wie gewohnt. Das heißt, ich öffne die Hebel, schließe den Leiter an, schließe die Hebel. Danach nehme ich mir die Gelbox,
lege sie um die Verbindungsklemme und schließe das Ganze. Und wie zu sehen ist, tritt eben vorne im vorderen Bereich auch Gel aus. Das heißt, mit dem Schließen der Gelbox ist die Klemme komplett abgedichtet, gegen Feuchtigkeit geschützt. Damit der Schutz zuverlässig funktioniert und das Ganze immer dicht ist, sind jedoch einzelne Regeln zu beachten. Diese Regeln hier haben wir über die folgende Zuordnungsmatrix abgebildet. Wie dort zu sehen ist, gibt es die Gelboxen in 4 Quadrat in 3 Größen sowie in 6 Quadrat ebenfalls in 3 Größen. Wie dort auch zu erkennen ist, gibt es eben eine feste Zuordnung von den Typen der Verbindungsklemmen zu der jeweiligen Gelbox. Denn nur so kann eben der hohe Dichtigkeitsgrad gemäß IPX8 sichergestellt werden. Zum Schluss möchte ich noch einmal auf die Anwendung der Gelbox eingehen. Und das zeige ich Ihnen an der Applikationswand. Ja, wir befinden uns jetzt hier an der Applikationswand. Wie gesagt, möchte ich noch einmal auf das Thema der Anwendung der Gelbox eingehen. Das Thema Feuchtigkeit kann auf unterschiedliche Weise in der Anwendung zu Problemen führen in der Elektroinstallation. Das kann beispielsweise ein scharfer Wasserstrahl sein, aber auch das Thema Kondenswasser kann zu Problemen führen, welches durch rasche Temperaturwechsel, bedingt mit hoher Luftfeuchtigkeit, eben eintreten kann. Und dabei sind typische Applikationen beispielsweise Waschanlagen, Gärtnereibetriebe oder aber auch Pumpenschächte mit Wasserpumpen, in denen eben eine hohe Luftfeuchtigkeit das ganze Jahr über herrscht, aber auch die Anwendung des Begrenzungsdrahts eines Rasenmäherroboters kann eben sicher mit der Gelbox hergestellt werden. Eine weitere typische Anwendung, die Leuchteninstallation im Außenbereich, haben wir in unserer Applikationswand einmal nachgestellt. Wie man hier sieht, sind die Außenleuchten eben an der Wand angebracht und darunter sind eben die Zuleitungen mit unseren Verbindungsdosenklemmen hergestellt worden bzw. verbunden worden. Und um diese jetzt zuverlässig vor Feuchtigkeit zu schützen, muss ich die eben, wie gesagt, verdrahten ganz normal und danach die Gelbox nehmen und eben um die Klemmen herumlegen und schließen. Und das war es auch schon. Das heißt, ab jetzt ist die Klemme sicher vor Feuchtigkeit geschützt und Feuchtigkeit kann der elektrischen Verbindung nichts mehr anhaben. Ja, das war es auch schon von meiner Seite. Ich bedanke mich für Ihr Interesse und falls Sie weitere Fragen haben dazu, finden Sie Folgeinformationen auf unserer Website vago.com. Vielen Dank. Verstehe. Die Gelbox bringt durch den Feuchtigkeitsschutz einen echten Mehrwert in die 221-Familie. Richtig. Und darüber hinaus haben wir auch noch einen neuen Spieler mit der Nummer 221 in unserem Team. Der neue Durchgangsverbinder mit Hebel ist eine echte Allzweckwaffe. Schauen Sie selbst im folgenden Video. Hallo und herzlich willkommen zum Produktvideo, in welchem ich Ihnen ein paar Neuigkeiten im Zubehör unserer bekannten Serie 221 vorstellen möchte. Mein Name ist Andreas Brettschneider, ich bin bei vago der zuständige Produktmanager für die Serie 221 und für die Installationsetagenklemmen. Und freue mich, Ihnen hier das jetzt vorstellen zu können. Sie kennen ja alle unsere Serie 221 mit den orangen Hebeln, für alle Leiterarten geeignet. Wir haben die in 4 Quadrat, in 6 Quadrat, wir haben Befestigungsmöglichkeiten dazu geschaffen für die Tragschiene, für Einzelbefestigungen in Geräten und letztendlich sogar die X-Version noch mit eingeführt, sodass man auch im X-Bereich einsetzen kann. Neu sind dann aber jetzt die Befestigungsadapter, die Sie hier sehen, in den Farben Grau-Gelb und in Blau, entsprechend den Farben für den PE und für den N. Das heißt, Sie bekommen diese Befestigungsadapter sowohl in der 4 als auch in der 6 Quadrat Version. Und um das Ganze dann komplett zu machen, haben wir gleich den passenden Brücker dazu gemacht. Das heißt, es gibt die eine Version, die eben aussieht wie ein ganz normaler Brücker, wie Sie ihn auch von Reihenklemmen kennen, der dann einfach eingesteckt wird. Und es gibt eine weitere Version, die dann hier so einen kleinen Kunststoffarm angespritzt hat. Und dieser Kunststoffarm, der kann dafür sorgen, dass man die beiden Kontakte, die gebrückt sind hier, also die Verbindung zwischen den zwei Klemmen herstellen, dann entsprechend schützt. Der deckt die Hebel ab, sodass man hier ein ungewolltes, unbeabsichtigtes Öffnen dieser Brückung
ja, nochmal zusätzlich verhindern kann. Und das ist eigentlich eine sehr wichtige Eigenschaft für die Verteilungen. Den Brücker gibt es dann entsprechend auch in den beiden Farben, blau, grau, gelb. Und er ist einsetzbar sowohl in der 4 als auch in der 6 Quadrat-Version. Ja, also wieder ein paar tolle Tools im Zubehörprogramm der Serie 221. Und ja, ein weiteres Tool, das würde ich Ihnen dann jetzt gerne drüben an unserer Präsentationswand vorstellen. Hallo, hier sind wir jetzt an unserer Applikationswand. Hier möchte ich Ihnen ein weiteres neues Produkt für unsere Serie 221 vorstellen. Und zwar unsere neue Verbindungsdose der Serie 221 für die 4 Quadratklemmen. Die sehen Sie hier aufputzmontiert mit einem richtig gefälligen Design gestaltet, sodass sie eben auch von außen ein sehr schönes Bild an der Wand macht. Aber so richtig interessant wird es eigentlich unter dem Deckel der Dose, und das haben wir hier abgebildet. Hier eine klassische Anwendung für diese Dose, nämlich die Verdrahtung von Fußbodenheizungsregelungen, wo eben ganz viele Stellantriebe einzeln angesteuert werden müssen und man immer das Problem hat, ja, diese vielen Verbindungen in Dosen vernünftig unterzubekommen und das Ganze auch noch übersichtlich zu gestalten am Ende. Und diese neue Dose bietet jetzt hier die Möglichkeit, in 6 Leitereinführungen, die jeweils mit einer doppelten Zuchentlastung ausgerüstet sind, also insgesamt 12 Aufputzkabel einzuführen. Zusätzlich haben wir eine Möglichkeit, von hinten durch die Rückwand der Box noch Unterputzleitungen einzuführen und dann rundherum hier Befestigungsmöglichkeiten für die Klemmen. Die Klemmen können wahlweise 2, 3 oder 5 Leiterklemmen der 4 Quadratfamilie sein, und die werden hier ganz einfach nur so durch Einrasten eingeklickt und schon ist das Ganze lagefixiert. Und zusätzlich zur Lagefixierung haben wir dann eben hier noch an den Positionen der Klemmen unsere Beschriftungen, sodass man also auch jede Klemmstelle einzeln beschriften kann und damit die ganze Schaltung sehr übersichtlich wird und man sich sofort wieder zurechtfindet, wenn man mal später rein muss, einen Fehler suchen oder eventuell Erweiterungen machen muss. Das nächste Produkt, was ich Ihnen vorstellen möchte, ist ein absolutes Highlight in unserer neuen Serie 221 und das zeige ich Ihnen wieder drüben an unserem Demopult. Ja, hallo, hier möchte ich Ihnen jetzt eine wirklich absolute nutzvolle Neuheit in unserer Serie 221 vorstellen. Sie alle kennen ja unsere Serie 221, die gibt es in 4 und in 6 Quadrat. Wir haben aber alle Klemmen bis heute in der Version, dass wir nur von einer Seite verdrahten können. Das heißt, die Leitungen müssen immer zur gleichen Seite der Klemme geführt werden, was in vielen, vielen Anwendungen funktioniert. Aber es gibt eben auch Anwendungen, wo man die Leiterlänge nicht zur Verfügung hat oder man einfach beengte Verhältnisse hat, wo es einfach günstiger ist, direkt in einer Durchgangsrichtung zu verdrahten. Und genau das ergänzen wir jetzt in unserer Serie 221, nämlich mit unserem neuen Durchgangsverbinder der Serie 221. Und Sie sehen schon, hier sind die beiden Hebel auf den gegenüberliegenden Seiten angebracht. Ansonsten ist es genauso die Funktionalität, wie Sie es gewöhnt sind von der Serie 221. Einfach die Hebel öffnen, Leiter einstecken, Hebel schließen und das Ganze dann eben auch noch auf der anderen Seite. Und schon haben Sie Ihre Durchgangsverdrahtung erstellt. Ansonsten ist alles identisch mit unserer vorhandenen Serie 221. Wir haben ein transparentes Gehäuse. Sie können auch die korrekte Leiterlänge und die korrekte Abisolierlänge überprüfen und haben damit also jetzt mit diesem einpoligen Durchgangsverbinder ganz viele Möglichkeiten. Diesen Verbinder wird es in 2 Versionen geben. Beide Versionen sind einpolig. Einmal der bereits vorgestellte, hier mit dem volltransparenten Gehäuse. Und wir haben noch eine zweite Version, die einen weißen Deckel hat. Diese Version ist speziell für den Anschluss des AWG-12-Leiters in Nordamerika gedacht. Dafür brauchen wir etwas mehr Leiterhaltekraft, das ist in dieser Klemme realisiert. Ansonsten hat er keinen weiteren Unterschied zum Standardverbinder mit dem komplett transparenten Gehäuse. Die Einpoligkeit hat natürlich ja, auch so ihre Grenzen. Das heißt, oftmals braucht man ja auch mal mehrpolige Baueinheiten und dafür haben wir dann ein Portfolio
an Befestigungsadaptern aufgelegt, wo man die Verbinder dann sehr leicht einrasten kann. Die Verbinder gibt es von 1 bis 5-fach und man kann die dann auch noch aneinander reihen, sodass man also auch größere Einheiten als 5 erstellen kann. Diese Befestigungsadapter können mit oder ohne Zugentlastung verwendet werden und bieten dann die Möglichkeit einer Rastfußbefestigung oder eben auch einer Schraubbefestigung. Alle Möglichkeiten sind vorhanden, auch noch zusätzlich zum Kleben oder Aufhängen etc. Mit diesem Zubehör kriegen wir natürlich ganz, ganz viele Anwendungsmöglichkeiten mit unserem neuen Durchgangsverbinder. Die Standardanwendung ist natürlich in der Elektroinstallation in kleinen Verbindungsdosen, wie hier zum Verbinden von Leuchtenleitungen zwischen Decken. Ganz kleine Dose, passen wir dreipolig rein. Dann gibt es noch die Anwendungen auf der Tragschiene. Da kann man mit diesem Befestigungsadapter über einen darunter befestigten Tragschienenadapter dann auch auf der Tragschiene adaptieren, auch mehrpolig, sehr kompakt. Und wir haben natürlich auch die freie Verdrahtung, die ja nicht zu unterschätzen ist. Es gibt ja viele Anwendungen, wie zum Beispiel das Verlängern von Lautsprecherleitungen, die ja sogar designtechnisch hier richtig schön gemacht ist und auch so sogar ein schönes Bild macht im Wohnzimmer. Die weitere freie Verdrahtung ist natürlich auch die in der Laboranwendung, wo man eben Laborschaltungen mal ganz schnell aufbauen kann, verbinden, mal wieder lösen. Sehr schnell hat man dann seine Laborschaltung erstellt und ist eben auch dort an der Stelle sehr, sehr flexibel, sehr schnell mit diesen Anwendungen in der fliegenden Verdrahtung. Auch in speziellen Geräten kann man den Verbinder einsetzen, über eben genau diesen Befestigungsadapter mit dem Rastfuß einfach in ein Gehäuse einrasten und schon hat man auch eine tolle Verbindung innerhalb dieser fertigen Geräte. Das waren die Vago-Produktneuheiten aus dem Bereich Verbindungstechnik. Ich hoffe, wir konnten Ihr Interesse wecken. Vielen Dank fürs Zuschauen.